Hi Leute, hier ist mal wieder Falk. Ich habe vor kurzem auf YouTube eine Werbung gesehen, da wurde dieses Teil hier vorgestellt. Ein Einhebelfilter mit Druckminderer, also irgendwas Installateurmäßiges und für mich eher uninteressant. Aber das Teil hatte mich an irgendwas erinnert und dann fiel es mir wie Schuppen von den Augen. Der Slave One aus Star Wars. Okay, das ist natürlich keine 1:1 Umsetzung von der Wassertechnologiefirma BWT. Da hätten sie sich ein wenig genauer an den Original Slave One halten können. Aber insgesamt eine schöne Hommage an Boba Fetts Raumschiff. Oder was meint ihr? Ciao, euer Falk.